Am Faschingssamstag 2013 ruft der Verein Heilkunstareal und die Bürgerinitiative Steinhof erhalten zu einem Protest-Faschingsumzug in Wien auf. Begleitet wird der Zug von der Samba-Gruppe Flavio Marquez und der Samba-Schule Rot-Weiß-Rot. Mit heißen Rhythmen geht es vom Heldenplatz durch das Michaelertor über den Kohlmarkt bis zur Pestsäule am Graben. Seit mehr als 2 Jahren kämpft die Initiative Steinhof dafür, dass das Jugenddeal-Areal Otto Wagner am Steinhof in öffentlichem Besitz bleibt und weiter für soziale und medizinische Zwecke genutzt wird. Mehr als 60.000 Menschen unterstützen unsere Bemühungen, die Stadtpolitiker vom Plan der Verbauung mit Wohnungen des denkmalgeschützten Areals abzubringen. Wir rufen daher alle Wienerinnen und Wiener auf, unterstützen Sie unsere Bemühungen und unterschreiben Sie unsere Petitionen auf www.steinhof-erhalten.at. Die SPÖ gibt auf ihren Wahlplakaten vor, kommunale Betriebe vor der Privatisierung zu schützen. Das Gegenteil ist Realität. Bereits jetzt sind Teile des ehemals öffentlichen Otto-Wagner-Spitals verkauft und privatisiert worden. Wir fordern den UNESCO-Welterbeschutz für Steinhof. Nur dann ist gesichert, dass das gesamte Areal geschützt ist. Der Schutz des Bundesdenkmalamts reicht dazu nicht. Das wissen all jene, denen das Desaster um die geplanten Hochhäuser in Wien-Mitte bekannt ist. Die Ignoranz der Stadt Wien auf Einwendungen der UNESCO
hat dem Steuerzahler 67 Millionen Euro gekostet. In Grinzing fordern Initiativen seit 10 Jahren den Welterbestatus. Seit 106 Jahren findet das Otto-Wagner-Spital mitsamt seiner weltweit anerkannten Jugendstilkirche Heiliger Leopold höchste Beachtung und Bewunderung in der Welt. Sind Ihnen, Herr Bürgermeister Dr. Häupl, Betonburgen in denkmalgeschützten Anlagen wichtiger als die Kultur des Landes? Monatelang wurden wir mit ergebnislosen Mediationsverfahren hingehalten. Es diente alleine dem Zweck, die Entscheidungen der Stadt Wien hinauszuzögern. Antworten auf unsere Fragen betreffend Vorgänge um die Privatisierung und Bebauung von Teilen des Otto-Wagner-Areals haben wir bis heute nicht erhalten. Die denkmalgeschützte Fläche des Otto-Wagner-Areals wurde im vorigen Jahr um 100.000 Quadratmeter stillschweigend verkleinert. Damit ist das ehemalige Wirtschaftsareal samt dem ehemaligen Totenhaus im Osten der Anlage nicht mehr geschützt. Wir fordern dazu von Ihnen, Herrn Bürgermeister Dr. Häupl, eine öffentliche Erklärung. Wo bleibt die grüne Stadtregierung? Als erste haben Sie im Jahre 2006 einen Antrag auf das Weltkulturerbe Steinhof gestellt. Heute kümmert sich die Frau Vizebürgermeisterin um Radwege und um die Parkraumbewirtschaftung. Während Flavio Marquez und seine Samba-Gruppe trotz Kälte unermüdlich für heiße Rhythmen sorgt, warten wir alle auf den Auftritt der Samba-Tänzerin Tatiana dos Anjos. Und hier ist sie auch schon. Ein herzliches Dankeschön und viel Vergnügen mit Tatiana dos Anjos.
Dank für diese Darbietung von Tatjana dos Anjos und der Samba-Schule Rot-Weiß-Rot bei klirrender Kälte in Wien.